장남기는 신신나게 So möchte ich hier alle über das Internet zugeschalteten Mönche, Nonnen und die verschiedenen Kalyana Mitras und Lehrer und alle anderen Dharma-Freunde und Freundinnen hier herzlich begrüßen. Mein Tasche Tele. 질러주게 신이나봐. 다른 신기 제 처럼 보면 소브로랴 자시베 참주샤인. 다 드진데 무퇴네지 템베테라 Um heute weiter fortzufahren mit dem, was wir als die Dharma-Lehrer-Weitergabefolge bezeichnet haben, 시아르다 템베테라 시아르다 개첨부 dann 이메기로세 ist da zunächst zu berücksichtigen, was ist die 다디 Wichtigkeit dafür, diese 대아조나베 Lehre in der 로유토네 Dharma-Weitergabefolge zu 시행로와 betrachten. 네 다나베 로유토네 Das ist 시행로 einmal, dass wenn wir 우선 überhaupt die 대성당이나 Übermittlungsgeschichte der 템베테라 Worte des 시아르다 Buddha, die 개첨부샤리고 betrachten, dann ist die Geschichte dieser 가레 스바비나 Lehrer in der Weitergabefolge von 가라산 Bedeutung. Und das Zweite ist, dass 상기선전대 양해네 wenn wir 대비 dann 아니 angefangen von 다산 diesem Buddha 최근 양해네 샤 Parinirvana, die 모종 Zeit des 파르도 Königs bis hin zu der Zeit des Dharma-Königs Ashoka, die 이기다 betrachten, dass in dieser Zeit 또 die Lehre des Buddha 사실 sich 원자를 ausgebreitet in 로와 ganz 사실 원자를 Zentralindien und 로도 dann 한다야 in 주주를 die 시행로와 gesamte 이나 Region von 로래야 Indien. Und nach Ashoka 나바 상계의 ähm, 실로데 야갈 유유네 es 다 ist 야갈 die Lehre des Buddha auch über die Grenzen von Indien hinaus, 다시 in 초시 China und so weiter, in allen 성로야 vier Richtungen des 가게 Raumes sich weit 초배기다 주주시야 verbreitet hat. 라버도 되는 개본 양해매 qableada 개본 양해매 Insbesondere 샤데네 die Zeit bis hin zu dem von Buddhas Erwachen bis zu Ashoka 나머지마 waren 개버지 ungefähr vielleicht ein bis 마이기다 zwei 다바 Jahrhunderte oder 템베 einige wenige 두수 Generationen in 숨보로네 der 비치 Folge. 아니 치즈 Aber 고랑디 in 지마 dieser 개버지스로야 Zeit, 마 개베 개버도 nichtsdestotrotz, hat die 공차디와 마 Lehre 개베다 des 디치 두수 Buddha 숨보로도 고랑디 eine deutliche 데니 Wandlung erfahren. 신세는 나바상계베 Und da gibt es einfach 쉐레야 겹수 und 송네 wenn wir das betrachten, dann gibt es 겹수 eine Methode, um 송바데 das zu verstehen, dass 신세 wir die Geschichte 나바상계베 betrachten, die um mit 슐로데 dem ersten, dem 아니 zweiten und dem 야디 dritten 상승의 Konzil zu 계세네 tun hat. 미지정식 Eine andere 슐로스네 Weise ist so 이 die 전부지게 Geschichtsdarstellungen 사사갈래야 개베 von 중앙게 Bibishara, 다 Ajatashatru, 개본 양해매 Ajatashatru und der Königin der Madhyagas zu betrachten. 나바상계베 쉐레 겹수 침번이 내고 주번으로지 샤데 요르와 개본 양해매를 꼭 도슈 첨부 샤데 요르와 야 개ገብ디 지규르 송게 지규 팅당보 송게 누지 공 샤데 요르와 인도 공 도슈 첨부 시티 Ashoka hatte jedenfalls einen sehr großen 나바상계베 Einfluss 쉐레 darauf. 라와 Insofern ist es 예베기도 sehr wichtig, auch diese 그래 된 Geschichte zu 나바상계베 betrachten. 쉐레 야와르 지부면 임바 제 녀고 개급 Auch nicht nur 마무시리아 für 차도 Indien, 시베 sondern auch 도시 아니 주베신도 진 전부 für 링게다 andere 치료도 anderen Regionen, für die er 고수 sozusagen verantwortlich war, dass er 링규산에 dies 덴바상기 ermöglichen konnte. 진행되는 최근 양행이 매그 보룰리아다 미르 So, 마무시 zwischen 신요르와 der Zeit des Buddha, 텔레르다 Erwachen 디디 und 보룰텔레야 Ashokas 나무상기 개발야 Regierungszeit war 두두샤디 dazwischen nicht allzu 시행로와 viel 그도 Zeit. 마무시 신요르 In dieser Zeit gab es sehr 다디 viele 보룰도 Wandlungen, 유지시야라 die 다 die 터치 터치 Weitergabe der 쇼로지 Lehre des 보룰 상계 Buddha 양행되네 betreffen. 네 양행매 Und 개본 viele 양행매 Weisen, wie wir 로요 das 보루기다 betrachten 로 können. 야얌 니갸 이 따뜻하게 두수지 정부지와 이게 나로 남아상게 Das waren vielleicht 개야 100 oder 공부지가 총벌에 200 Jahre 유수 가르 maximal 총벌에서 inzwischen 다데 dem Beginn der Regierungszeit 신비기다 Ashokas, 대시에버 잘 zwischen 탑니다 dem 시에 Buddhas Erwachen und 진 dem Beginn der 가래서와 Regierungszeit 아니 Ashokas. 그도 당보다 그도 니바다 그도 숨발라서와 되게베 남아상게 Jedenfalls nur wenige 슐로스로네 Generationen. So eine 유지시게 내 Weise, 첨부 가르 총벌티술이야 wie wir 신주시야이나 diese Wandlung 배아도 nachvollziehen können 제게 und diese 와디게 상계 Veränderungen 양에는 되네 betrachten können, ist, 아니다 dass wir 야분 양에 뭐좀 버르고 지지들 인수 가르 총벌티 dass 개베 wir 도도시시네 die geschichtliche 대신에 Abfolge 사나 안에 untersuchen oder 상계 erforschen, 전쟁이 die mit dem 제수베가 ersten, zweiten und dritten 개부 Konzil zu 수행이 tun haben. 고사하다 나는 개부 마기에다 사는데 총이 그래 다 뒤서 삼아 좀 망가디 개버도 와
Das zweite ist die Möglichkeit, dass dann die Zeitfolge der Könige da ist. Und der Zeit des Buddha, wenn man dann die Geschichte betrachtet, die Abfolge der Könige, die dort in dieser Zeit regiert haben. Da gab es drei Könige in dieser Reihenfolge, die Bibisara und Ajatashatru und die Könige von Magadha und so weiter. Wenn wir also die Geschichte dieser Könige betrachten und von der Seite her das kombinieren mit der Abfolge, der historischen Abfolge der Weitergabe der Lehre. Und dann kann man auch das verstehen vielleicht vom dritten Punkt her, indem wir die Biografien, die Lebens- und Freiheitsgeschichten der großen Schüler des Buddha nach seinem Parinirvana betrachten, wie Mahakashapa, Ananda und andere, die in dieser Lehrfunktion tätig waren. Also durch diejenigen, die in dieser Lehrerposition, Lehrerfunktion in der Weitergabe des Buddha-Wortes gestanden haben. Und eine Perspektive ist auch in dem Pratimoksha-Sutra zu entnehmen, worin es heißt hier, darin heißt es, nachdem ich in Parinirvana gehe, wird dies euer Lehrer sein, das selbst entstandene, das ihr mit Wertschätzung preist. Der selbst entstandene wurde von der Gemeinschaft der Bhikshus mit Wertschätzung gepriesen. Und das heißt, nach dem Parinirvana des Buddha ist der Auftrag des Buddha selber Pratimoksha, also die Lebensweise zur individuellen Befreiung, Pratimoksha, Vorsätze zur individuellen Befreiung, selbst als den Lehrer zu nehmen. Und das heißt, die Nachfolge des Buddha wäre eben genau wäre Pratimoksha Sutra nach des Buddha Parinirvana. Eine andere Perspektive darauf können wir einnehmen, wenn wir sehen, dass Buddha selber, solange er noch zu seinen Lebzeiten eben schon die Hälfte seines Sitzes an Mahakashapa gegeben hat und deshalb auch nach dem Parinirvana des Buddha Mahakashapa einer der Führer derjenigen geworden ist, die der Lehre des Buddha folgen und sind. Damit war er der Erste in dieser Lehre des Buddha Dharma in der Weitergabefolge. Und egal welche Religion wir auch betrachten, es ist zweifellos so, dass die Linie der Hauptschüler, nachdem der Gründer dieser Religion aus dieser Welt gegangen ist, automatisch in die Leitungsfolge, die Leitungslehrerfolge hineintreten. Also das muss auch nicht miteinander im Widerspruch stehen. Zum Beispiel zur Zeit von Gampopa war es so, dass also es ist ganz natürlich, dass die Schüler des Hauptschülers nach dem Fortgehen des Gründers automatisch die Nachfolge des Lehrers antreten. So kann man diesen Zitat von der Pratimoksha-Sutra nehmen, dort wo es eben heißt, dass eben nach dem Parinirvana wird dies genau eure Lehrer sein. Und das muss nicht im Gegensatz stehen zu dem, dass man gleichzeitig die Hauptschüler als die Nachfolge des Buddha, die Nachfolge des Gründers ansehen muss. Und dass das nicht im Widerspruch stehen muss, das können wir daran sehen, wie Gampopa, wenn sozusagen Gampopa selber die Aussage hinterlassen hat, wer in der Zukunft denkt, er möchte mich treffen, hatte nicht die Chance dazu, möge bloß meine beiden Schriften, den Juwelenschmuck der Freiheit und die kostbare Girlande des wertvollen Pfades, diese beiden betrachten. Und da steht in keinem Gegensatz dazu, dass er 4 Stammhalter seiner Überlieferungstradition hatte, wie Pamo Trungpa und so weiter.
Also Gambopa hat die Erklärung gegeben, dass man nach seinem Vorgehen seine Lehre, sein Wort selber als den Lehrer nehmen könne, nämlich Juwelen, Schmuck der Freiheit und die Girlande des wertvollen Weges. Und gleichzeitig hat er 4 Hauptschüler gehabt, die automatisch die Abfolge die Stammhalter der Überlieferungstradition Gambopas geworden sind, wie Pamodrupa und so weiter. Wenn man also auf diese Weise über die Weiterfolge der Lehre spricht, dann können wir sagen, dass in den Aufzeichnungen der Mula Savasthavada in der Überlieferungsfolge, die speziell in Tibet besonders bekannt ist, darin die Rede ist, dass das 7 Lehrer sind, die in der Folge stehen, und diese werden als die jeweiligen Führer der Religion oder der Lehre betrachtet. Man hat also von einem Lehrer zum anderen die vollständige Weitergabe all der Dharma-Lehre zu dem nächsten. Die wurden automatisch dann die Leitungsposition in der Lehren des Dharma, in der Abfolge. Das ist eine Weise. Die andere Weise, das zu betrachten, ist, dass man die Reihenfolge der Übermittlung von einem jeweiligen Erzieher oder Anleiter auf den jeweiligen Schüler betrachtet. Also so wie die Pratimoksha-Vorsätze, die persönlichen Vorsätze im Vinaya, wie die weitergegeben wurden. Und dann würde diese Person, die jeweils der eigene Mentor oder Erzieher oder Anleiter war, zu dem Hauptperson. Und eine weitere Person ist das, so wie es in der chinesischen Shan-Tradition üblich, dass man eine Überlieferungs- oder Abstammungslinie der Erkenntnis oder Einsicht oder eine Abstammungslinie der Ermutigung oder des Segens als das Allerwichtigste betrachtet. Wenn wir also wenn wir eine Dharma-Überlieferungslinie betrachten, dann gibt es also viele verschiedene Perspektiven, aus denen man heraus eine solche Abfolge oder Geschichte der Überlieferung beschreiben könnte. Nach diesen einführenden Worten möchte ich jetzt als nächstes darüber sprechen, was die tibetische Darstellung in dieser Abfolge gewesen ist. Und da kann man zu Hilfe nehmen die Tradition, wie sie in den kleineren Abhandlungen des Vinaya enthalten ist und darin die Abfolge der Lehrer bezeichnet wird. Und in der tibetischen Überlieferung benutzt man dazu hauptsächlich die von Mula Savasthavada Tradition der kleineren Abhandlung des Vinaya. So sprechen wir also jetzt über die tibetische Variante der Darlegung dieser Übermittlungslinie. So in der tibetischen Tradition der Beschreibung dieser Übermittlungslinie, da gibt es das ist aus dem Vinaya, kleineren Abhandlung der Vinaya aus der Mula Savasthavada Tradition entnommen. Und was es darin darlegt, dass die Reihenfolge der Lehrer in der Weitergabefolge sein sein es beginnt mit Mahakashapa, dann Mahakashapa sagt Ananda, Mahakashapa hat dies von Buddha bekommen und Mahakashapa hat es an meinen persönlichen Anleiter weitergegeben und der hat es wiederum ich gebe es jetzt an dich weiter und so fort. Und so haben wir diese Reihenfolge der Personen, die mit Mahakasha beginnen, Ananda, dann Shanakavasika, Upagupta und Ditika bezeichnen.
So, da gibt es eben dieses Zitat hier, wo Ananda selber spricht, in den Texten dort so niedergelegt, da heißt es, ehrwürdiger Upali und so weiter, dies solltest du wissen, der Ehrwürdige, der Bhagavan hat es dem ehrwürdigen Mahakashapa übertragen, nach einem Moment, wo er in Parinirvana ging, und Mahakashapa hat es wieder meinem persönlichen Anleiter gegeben und dieser wiederum hat es mir gegeben, als er in Parinirvana ging, und so, mein Sohn, werde ich es auch dir jetzt geben, wenn ich jetzt in Parinirvana gehe. So, die Person, die darüber spricht und hier zitiert wird, diesem Text gemäß, ist Ananda, der diese Reihenfolge beschreibt. Nein, das war ein Fehler. Die Person, die dies ausspricht, ist Shanakavasin. Also nicht Ananda, der da spricht, sondern es wird Shanakavasin zitiert. Shanakavasin hat also diese Art beschrieben, er hat die Reihenfolge der Lehrer vor ihm benannt. Das heißt, der Mentor oder der persönliche Erzieher und Anleiter von Shanakavasin war Ananda. Das heißt, er sagt jetzt so, in dieser gleichen Weise, wie ich es bekommen habe, so werde auch ich es dir weitergeben. Sein Sohn oder Schüler, von dem er anspricht in diesem Zitat, ist Upagupta, und das heißt, dass Shanakavasin, nachdem er alle Sponsoren und seine in gleicher Weise in Schlichtheit sich Übenden erfreut habe, hat er viele magische Zeichen gezeigt, hat sich in Flammen erscheinen lassen, Wasser fließen lassen, Regen fallen und Blitze und so weiter, und ist in den Parinirvana gegangen. Und dann gab er es dann den Schüler Upagupta weiter, der wiederum es an Ditika übergeben hat, und schließlich auf eine Person, die als der ehrwürdige Krishna bezeichnet wird. Und Krishna wiederum an Sudarshana. Das ist also die Reihenfolge dieser großartigen Wesen. Das ist die sogenannte 7-Generationen-Abfolge der Weitergabe des Dharma, so wie es in den kleineren Abhandlungen zum Vinaya in der Mula Sarvastivada-Tradition dargelegt ist. Also nochmal die Reihenfolge nochmal hier betrachten. Da haben wir als erstes Mahakashapa, dann Ananda, dann Shanakavasika, Upagupta, Ditika, Krishna und Sudarshana. Die ersten 5 sind dieselben, wie sie auch dargelegt sind in dem Ashoka Avadana und den Übermittlungen des Weitergabefolge des Dharma im Chinesischen. Und diese 5 sind also dieselben. Und dann nach Ditika sind 2, die eben nur in der Mula Sarvastivada-Tradition so aussprechen. So, die ersten 5 sind gleichartig und die 2 hinzugefügt geben dann die Mula Sarvastivada-Tradition der 7. Die ersten 5 hier sind nämlich, wie sie im Ashoka Avadana erzählt werden, sind eben nur Mahakashapa, Ananda, Shanakavasin und Upagupta. Also diese 7 Hauptlehrer, von diesen 7 Lehrern sind die ersten 5 auch in anderen Lehrrichtungen Übermittlung dargelegt, und die letzten beiden nach Ditika, da ist dann Krishna und Sudarshana erwähnt. Die sind verschieden von dem, wie es in anderen Texten und Quellen zu finden ist.
Bei den Fragen, wer ist Krishna? Hier in dem Fall Krishna oder der Schwarze, wie es auch heißt. Und zu Darshana, diese beiden, also Nummer 6 und 7, die ja zu betrachten wären. Diese Person, der Schwarze oder Krishna im Sanskrit, das ist die Übersetzung Nagpo im Tibetischen oder Sanskrit Krishna, das bedeutet schwarz. Und Krishna war in der östlichen Region von Anga geboren, als der Sohn eines reichen Händlers. Ich brauche die ausführliche Lebensgeschichte hier jetzt nicht unbedingt darzulegen. Es findet sich in Taranathas Geschichte der Ausbreitung der Lehre des Buddha in Indien. In anderen wiederum erscheinen anderen Darlegungen der Geschichte erscheint Krishna nicht. Im Ashoka Sutra. Und in der Übermittlungsfolge des Dharma in Chinesischen. Aber es gibt durchaus eine andere Tradition, die auch Krishna darin aufführt. Nicht nur die tibetische Variante der Mula Sarasvati, die mit der kleineren Abhandlung des Vinaya, sondern auch in der chinesischen Darlegung der Mula Sarasvati findet sich diese Person aufgezählt. Also nicht nur die Mula Sarasvati in der tibetischen Tradition, sondern auch in der chinesischen Tradition gibt es Quellen, die auf die tatsächliche Auftreten einer solchen Person Krishna hinweisen. So ist in der chinesischen Katalog von der Tripitaka von Cheng Yui ist aus dem Jahre 510 in einem ganz alten Katalog der Auflistung der Lehre des Buddha ist darin eben auch eine Liste der Führer, der Leitpersonen innerhalb der Sarvastivada-Tradition erwähnt. Und daraus können wir zwei verschiedene Abfolgen entnehmen. Da gibt es zwei Überlieferungsmittel, die aus den Texten nehmen. Die eine, und Krishna taucht darin auf. So, da heißt es, die Liste der Leitlehrer des Sarvastivada, es ist aus diesem alten chinesischen Text aus dem Jahre 510, darin wird als erstes eben Maharaj. Ja. Das heißt hier, Nummer 1 ist der Arhat Mahakashapa, dann zweitens der Ananda, dann Madhyantika, dann Shanagavasin, dann Upagupta, Ditika, Nummer 6 und dann der Arhat Katyayana und Nummer 7 und Sudarshana als Nummer 8. Und der 9. ist Krishna, der Schwarze. Das ist die Mula Sarvastivada-Tradition aus der Übersetzung im Chinesischen in diesem Tripitaka-Katalog aus dem Jahre 510. Also definitiv war Krishna auch in dieser Übermittlungsfolge erwähnt. Nun, wenn man in der gleichen Weise den Text hier zugrunde legt, der ungefähre Abstammungsfolge aus Buddha Bhadra, einen Text aus dem Jahre 359 bis 429, ein chinesischer Lehrmeister der Sarvastivada-Tradition, der ungefähr aus der Qinggung-Kloster aus dem 4. Jahrhundert. In seiner Abfolge heißt es hier Ananda, Madhyantika, Shanakavasin, Upagupta, Katyayana, Vasumitra und Krishna. Also auch ist er verschieden als die vorherige Darlegung, aber auch darin taucht Krishna auf.
Wir haben also in diesen alten Texten schon zwei verschiedene Übermieterungslinien. In beiden taucht gleichwohl der Name Krishna auf. Also können wir wohl daraus folgern, dass in der Sarvastivada-Tradition, in der Abfolge der Weitergabe durch verschiedene Hauptlehrer, darin auch ein Krishna enthalten gewesen sein muss. Und die letzte Person, wie sie in der Mula-Sarvastivada-Tradition der kleineren Abhandlung des Vinaya erklärt ist Sudarshana. Wer ist diese Sudarshana? Was wir darüber wissen, ist der, so heißt es in der Tarana, das Geschichte der Ausbreitung der Lehre des Buddha in Indien, dass er ein Königssohn gewesen sei, ein König namens Darshaka. Wir brauchen da nicht in die Einzelheiten der Lebensgeschichte zu betrachten. In Ashoka Sutra und Ashoka Avadana wird nicht darin erwähnt, dass er ein solcher Hauptlehrer gewesen sei, Sudarshana. Aber das ist also hier ist ein und wenn wir das im Chinesischen nachvollziehen, dann wird hier Sudarshana heißt derjenige, der gut sehen kann. Und es gab doch einen Schüler von Upagupta aus dem Lande von Kaschmir, einen Mönch namens Sudarshana, der auch erwähnt wird. Von dem es heißt, dass er den 4. Samadhi-Zustand der Sammlung oder der stabilen Gesinnung erreicht habe. Und die Naga-Könige hatten große Wertschätzung für ihn. In dieser Zeit, so lautet die Geschichte, wie sie dort aufgeschrieben ist, bei Taranatha heißt es, dass da eine Dürrezeit in Mathura vorherrscht. Und Upagupta hatte den Gedanken, dass jetzt der Zeitpunkt gekommen sei, um ihn zu zähmen, ihn Sudarshana zu zähmen. Und er hat dem Naga-König befohlen, für 12 Jahre keinen Regen mehr fallen zu lassen. Und so etwas, was für alle anderen, auch diejenigen, die nicht der Lehre des Buddha folgen, sichtbar und deutlich werden könnte. Und er hat ihm also dem Naga-König befohlen, dass die nächsten 12 Jahre lang kein Regen mehr fallen solle. Und das wurde also überall bekannt gegeben, dass eine Dürre kommen werde, die 12 Jahre lang dauert. Und die Leute waren darüber sehr verwirrt und irritiert. Und sie sind zu Upagupta gegangen und haben gesagt, bitte, bitte, mach es wieder, dass Regen kommt. Aber Upagupta gab ihnen zur Antwort, sagt, auch dafür, das muss ich nicht machen. Dafür reicht es völlig aus, wenn ihr zu jenem Mönch in Kaschmir eure Aufwartung macht, mit dem Namen Sudarshana, und sendet eine Delegation zu Sudarshana und bittet ihn darum, dass er wieder Regen bringen werde. Also so geschehen, und es heißt, dass Sudarshana auf eine magische Weise nach Mathura sich begeben hat dort heftigen Regen ausgelöst und Fluten haben sich ereignet. Und die Leute waren sehr beeindruckt und haben gesehen, Sudarshana ist von so überragender Kraft und haben ihn als höherwertig als Upagupta angesehen und begannen Sudarshana zu folgen.
Und dann gab es den Zeitpunkt, wo Gupta die Tatsache ins Auge sah, dass nur noch wenige Leute ihm persönlich folgten und die meisten sich Sudarshana zugewandt hatten. So, also viele Leute, die sich plötzlich alle Sudarshana zugewendet haben und eine große Volksschaft um sich versammelt hat. Und es heißt, dass Sudarshana darüber einen Stolz empfunden hat. Und hat dann aber das Ganze nochmal überdacht und sich überlegt. Ich hatte geglaubt, dass ich Arhat-Zustand erreicht habe, aber auf der anderen Seite, Arhats können keinen Stolz empfinden. Also das steht im Widerspruch zum. Das heißt, ich habe tatsächlich das Ergebnis noch gar nicht erreicht. Und er empfand ein tiefes Bedauern, ist zu Upagupta gegangen, hat sich vor ihm verneigt und ihn um Unterweisung gebeten. Und Upagupta hat ihn zunächst kritisiert und gesagt, du hast deine Lebensweise vernachlässigt und hast dich in Stolz ergangen, dich als höherwertig als mich anzusehen. Aber er hat ihm dann Unterweisung gegeben und das heißt, Sudarshana daraufhin mit großem Eifer und Einsatz sich in der Anwendung dieser Unterweisung bemüht hat und am Schluss dann den Zustand des Arhats erreichen konnte. Diese Darlegung findet sich in dem Ashoka Sutra. Und damit die Erklärung gibt darin, wie die Sudarshana die Lehre übermittelt wurde. Dann wäre Sudarshana ein Schüler von Upagupta. Und das ist ähnlich zu dem, wie es in den siebengliedrigen Folge der Lehrer in der Übermittlungslinie, der Weitergabelinie im Mulavasthavada dargelegt wird. Dann gibt es hier eine Darlegung aus der chinesischen Gelehrten Yin Chun aus der Republikperiode, der sehr bekannt war über seine Forschung, tiefen Erforschung der Geschichte des Buddha Dharma. Und er kam zu dem Schluss, er sagt, dass der Sudarshana, der erwähnt wird in dem Ashoka Avadana und der Sudarsha, der in dem Sarvastivada Vinaya Texten, besonders dem Kshutraka-Vastu Text des Mulla Sarvastivadi Tradition, dass dieses Sudarshana dieselbe Person sei. Das ist das Ergebnis, was er in seiner Forschung der Geschichte des Buddhismus und der Geografie erklärte. Research on Buddhist History and Geography. Darin legt er aber auch sein Ergebnis dar. Wie gesagt, warum sind das dieselbe Person? Und er kommt damit zu dem Schluss, er sagt, diese 7 Generationen Abfolge der Mulla Sarvada ist tatsächlich aber eine Fälschung, ist eine Erfindung und Fälschung, eine gefälschte Erfindung. Und er gibt darüber verschiedene Gründe. Der Grund dafür ist, diese Mulla Sarvastivada 7-Generation-Folge ist aus seiner Sicht eine Fälschung und er begründet das. Der erste Grund, den er dafür angibt, dass es eine Fälschung sei, dass die 7-gliedrige Folge darin, dass wenn man das in Verbindung setzt zu dem Ashoka Avadana, wo die ersten 5 in der, also ich nehme Ashoka Avadana als die Hauptquelle und die Übermittlung von Kashyapa bis hin zu Ditika, wie sie dort dargelegt in den ersten 5 und dann kommt der Folge danach Upagupta und Sudarshana in der Mulla Stavasana Tradition. Aber
In dem Ashoka-Avadana heißt es, dass sie beide Zeitgenossen seien. Aber das widerspricht der Darstellung in den kleineren Abhandlungen zum Vinaya, wie sie in der Mulasavasavadung gegeben ist. Also es ist im Widerspruch zu dem Ashoka-Avadana. Die zweite Begründung, die er dafür anführt, ist, dass der Shanakavasa, der war jemand, der auch ein Teilnehmer des zweiten Konzils, des Konzils der 700 war, also ein weit bekannter der Älteren des Staviras, die innerhalb des zweiten Konzils auch teilnahmen. Aber in den kleineren Abhandlungen zum Vinaya, der Mulasavada-Tradition, heißt es, dass das zweite Konzil 110 Jahre nach dem Parinirvana des Buddha stattgefunden haben soll. Und das wäre also ein Widerspruch im Hinblick der zeitlichen Abfolge. Also dieses zweite Konzil, da komme ich noch dazu, müssen wir noch etwas mehr darüber sprechen, über den Zeitpunkt des zweiten Konzils. Aber das war jedenfalls der Grund, der ist das mit dem Zeit nicht übereinstimmt. Der dritte Grund, der angibt, der chinesische Gelehrte, ist, dass Ashoka Avadana sagt, dass 100 Jahre nach meinem Parinirvana, nach dem Parinirvana des Buddha, Upagupta Ashoka getroffen hat. Und in den kleineren Abhandlungen des Vinaya heißt es dazu in der siebengliedrigen Dharma-Reihenfolge, dass König Ashoka nach diesen 7 Generationen scheinen werde. Und das wäre also, dass Sudarshana und König Ashoka Zeitgenossen gewesen sein müssen. Und das wiederum 110 Jahre nach dem Parinirvana stattgefunden haben soll. Also wenn wir diese siebengliedrige Stammfolge lässt sich schwierig übereinbringen mit dem Ashoka Avadana. Die ersten 5 sind jedenfalls ganz klar, aber wenn wir auf die beiden letzteren betrachten, dann passt es nicht auf die alten chinesischen Quellen, die dazu auch betrachtet werden müssen. Und wenn wir also die Ashoka Avadana als Quelle, als Hauptzeugen nehmen, dann wäre Upagupta und Sudarshana Zeitgenossen gewesen. Und nach seiner Darlegung, also diese chinesischen Gelehrten haben, also ist da keine Glaubwürdigkeit in den kleineren zu sehen, in der Darlegung der kleineren Abhandlung des Vinaya aus der Mulasavada-Tradition. Aber wie auch immer, jedenfalls hat es sehr zu tun. Die beiden letzten genannten Gründe von ihm sind mit dem Zeitpunkt des zweiten Konzils verbunden. Deswegen wollen wir jetzt einen Einblick nehmen in, was man zu dem Zeitpunkt des zweiten Konzils sagen könnte. Ich kann nicht sagen, ob die Gründe, die der chinesische Gelehrte anführt, hier in Bezug auf der Sudarshana in der Ashoka Sutra und der Sudarshana in dem Sarvastivada dieselbe Person seien, wie er das behauptet, aber deswegen, jetzt kann ich nicht beurteilen, ob das jetzt wirklich stichhaltige Begründung ist, aber der zweite und der dritte Grund, den er anführt, hat zu tun mit dem Zeitpunkt des zweiten Konzils. Wenn wir also über den Zeitpunkt des zweiten Konzils sprechen, dann schauen wir
Warum ist da ein Problem? In den kleineren Abhandlungen heißt es dazu, nachdem all diese großen Leben in den großen Wesen in Nirvana eingegangen sind, 110 Jahre nach dem Fortgehen des Buddha in Parinirvana, da gibt es ein Wort, das im Tibetischen sehr missverständlich sein, dieses eine Wort im Sanskrit sehr missverständlich sein kann. Das heißt, dass ob alle diese großartigen Hauptlehrer von Mahakashapa bis zu Darshanas, die alle in Nirvana eingegangen sind und dann, dieses sei der Zeitpunkt 110 Jahre nach dem Fortgehen des Buddha. Das heißt, also daraus würde man den Schluss ziehen, dass alle diese sieben Hauptlehrer vor dem zweiten Konzil gekommen sein müssen. Aber wenn man über diese Worte hier nachdenkt, aber es ist ein bisschen kompliziert. Man kann durchaus eine solche Meinung hegen, aber das führt zu einer Komplikation, so wie die Worte des Textes hier das zeigen. Wenn wir es in dieser Weise versuchen darzulegen, das heißt, die Prophezeiung des Buddha, die sagt in der Zukunft, da wird jemand kommen wie Upagupta und der all die Aktivitäten des Buddha weiterführt. Und das 100 Jahre nach meinem Parinirvana. Das Upagupta wird also vorhergesagt, dass er 100 Jahre nach dem Parinirvana des Buddha kommen werde, nach der Prophezeiung des Buddha. Das heißt, jemand wird kommen, der wie ein Buddha ist, er wird die Zeichen und Körpermerkmale des Buddha tragen. Und er wird die Aktivitäten eines Buddha ausführen und ganz klar 100 Jahre nach dem Parinirvana des Buddha kommt. Das ist das die eine Komplikation, die dann entsteht. Und wenn wir von 100 Jahren nach dem Parinirvana sprechen, oder 110 Jahre, und bleiben nur noch 10 Jahre, wenn das zweite Konzil dann im Jahr 110 gewesen sein soll, dann wären nur 10 Jahre Zeit, um alle diese restlichen der Glieder dieser siebengliedrigen Folge der Lehrer darin genau also Upagupta mit dem Jahre 100, und dann wären nur noch 10 Jahre bis zu dem zweiten Konzil. Für all die anderen Hauptlehrer, dass sie darin in der Abfolge erscheinen müssen. Dann müsste also nach Upagupta müsste Upagupta erstmal sterben, dann Ditika und dann und so weiter. Und Krishna und bis hin zu Darshana müssten alle diese 4 Personen bis dahin sterben. Das heißt, dass darin ein Wort im Sanskrit, das man missverstehen kann, das ist ein Wort, das heißt Yadachit. Und es gibt 2 Weisen, wie man dieses Wort verstehen kann, je nach dem Zusammenhang. Die eine Weise ist, heißt zu dem Zeitpunkt, das andere heißt wenn, oder im anderen ist es zu dieser Zeit. Und hier sollte man es als wenn bezeichnen. Zu diesem. Das heißt, wenn man über den Zeitpunkt des zweiten Konzils nachdenkt, dann heißt es dazu in den Taranat, das Geschichte der Buddhismus in Indien, dass
110 Jahre nach dem Parinirvana das zweite Konzil abgehalten wurde. Aber in einigen Quellen anderer Lehrrichtungen heißt es dazu, dass sie 210 oder 220 Jahre nach dem Parinirvana stattgefunden haben soll, das zweite Konzil. Wenn man da schaut, in einigen indischen Manuskripten, der ehrwürdige Ditika und Ashoka dann hätten Zeitgenossen sein müssen und das zweite Konzil stattgefunden haben müsste, nachdem der große Sudarshana und der König Ashoka bereits beide gestorben seien. Weil die Rede ist davon, dass es 210 oder 220 Jahre nach dem Parinirvana stattgefunden soll, dieses zweite Konzil. So heißt es in einigen Quellentexten verschiedener Lehrrichtungen. Einige sagen also, es ist 110 Jahre nach dem Parinirvana und einige sprechen von 210 oder 220 Jahren. Und das geht zurück, so wird es ja gelegt, dass, sagt Taranatha, dass eben es eine verschiedene Tradition der Jahreszählung gab. Es gab die Jahreszählung nach dem Halbjahren und die gab die ganzjährige Zählung. Das heißt, ein Jahr wird in einer anderen Tradition als 2 gerechnet. Wenn man also die Halbjahre zählt, das heißt, wenn man also 220 in den Begriffen von Halbjahreszählung sieht, dann ist es dasselbe wie 110 nach der Ganzjahreszählung. Und es gibt auch einen anderen Text hier, den er anführt, nämlich, das sagt hier Taranatha, in der Gatham Sayojana, der verfasst durch einen indischen Pandit, Intriyadatta. Und darin heißt, dass Upagupta 50 Jahre nach des Siegers Parinirvana aufgetreten sei. Und die Folge dann müsste die Folge der Hauptlehre mit 110 Jahren abgeschlossen sein und dann Ashoka aufgetreten. Wenn man es also in dieser Weise erklärt, dann ist die Prophezeiung dann wäre das im Widerspruch mit der Prophezeiung des Buddha und der anderen sehr verlässlichen indischen Quellen, Geschichtsquellen, sagt Taranatha. Soweit zu der tibetischen Übermittlung, tibetischen Lehrtradition. Der zweite Darlegung der Geschichte also das war die Darlegung der Muddasavasa-Tradition aus der tibetischen Übermittlung. Es gibt einen zweiten Punkt. Es gibt also hier 2 tibetische Darlegungen. Es gibt dann noch 2, nämlich dann die nächste ist die der 24 Patriarchen genannt oder der 24 Hauptlehrer. Und der weitere ist auch die Einseitenabfolge. Also erstmal über die 24 Hauptlehrer zu sprechen. Wir haben gestern über den Text gesprochen, der als die Geschichte-Aufzeichnung der Dharma-Weitergabe im Chinesischen erhalten ist, aber nicht übersetzt in das Tibetische. Und weil nicht übersetzt, gibt es unter den früheren tibetischen Lehrern darin keine Diskussion. Sie haben diesen Text nicht berücksichtigen können, der von diesen 24 Hauptlehrern handelt. Aber es wird in einigen, es gibt dennoch einen Bezug auf die 24 Folge, zum Beispiel in Butöns Geschichte des Dharma heißt es dazu. In einem Kommentar zu der Reise nach Sri Lanka heißt es darin, nachdem der Sugata in Nirvana ging, wer wird seine Lehre weiterführen und so weiter. Solche Frage gibt es und darin gibt es eine Passage innerhalb des Textes.
Es heißt, erzählt darin, dass es auch dass es verschiedene artige Übermittlungsreihenfolge gibt. So berichtet von einer 19-gliedrigen Abfolge, die beginnt mit Kashmar Kashaba bis zu Ditika und dann aber weitergeht. Eine Abfolge, die bis Vibhaga und einem Mönch mit dem Namen Singha. Diese Art der Darlegung passt genau auf diese Geschichtsdarlegung oder Chroniken der Dharma-Weitergabe im Chinesischen. Andererseits heißt es in Gyalo Tsawashenupals blauen Annalen, heißt es darin, es scheint, dass in der da gibt diese 24-gliedrige Folge, die in den 2 Kommentaren der Reise nach Sri Lanka beschrieben ist, aber es scheint, dass da ein Kommentar nicht eingeschlossen ist in die Tangyur-Sammlung. So sagt Gyalo Tsawashenupal in den blauen Annalen. Das heißt, im Grunde gibt es also, wenn man darauf schaut, ein Kommentar, der die Reisen nach Sri Lanka von einem Kashmiri Jana Shribhatra und einen Kommentar zu der Reise nach Sri Lanka, genannt mit dem Namen als Ornament des Tathagata Garbha aus dem Mahayana Sutta von dem chinesischen Lehrmeister Gyana Vajra verfasst. Das wäre im tibetischen Yeshidorje Gyana Vajra. Aber in keinem dieser beiden Kommentare zu der Reise nach Sri Lanka habe ich diese 24 Hauptlehrer in ihrer Abfolge gefunden. Und dann gibt es eine andere Übersetzung eines chinesischen Kommentars der Reise nach Sri Lanka, der in den alten Tagen verfasst wurde. Wenn also in die Tripitaka der Übersetzung gibt es einen Kommentar zu der Reise nach Sri Lanka von jemand aus der Zeit der Sung-Dynastie, einem Lehrmeister Borchen. In diesem Kommentar zu der Reise nach Sri Lanka, wird wiederum die Frage gestellt, wer wird die echte Dharma-Lehre weiterführen? Wer bewahrt und hält die echte Dharma-Lehre? Darin heißt es ganz klar, es sei ganz klar in dem Sutra der großen Täuschung aufgeführt und in den Chroniken der Dharma-Übermittlungsreihenfolge der Lebensgeschichte derer, die in der Dharma-Weitergabe Folge stehen. So ist es bei dem Master Bao Chen dargelegt. Also muss da doch eine Verbindung zwischen diesen beiden sein. Also es ist nur im Titel der erwähnt, aber werden die 24 nicht im Einzelnen aufgezählt, aber es wird Bezug darauf genommen im Titel. Also gibt es die Abfolge auch nur in dem Tibetischen, aber nicht in dem Chinesischen. Vielleicht war es ein mit Fußnoten versehener Kommentar, der mal übersetzt worden ist aus dem Chinesischen in das Tibetische. So. Also wo einem praktisch dann so, wie es in den Chroniken dann verzeichnet ist, dann diese 24 Personen aufgezählt werden. Aber das müsste weitere Forschung darstellen. Also in Tibet, also wenn man über die 24 Hauptlehrer spricht, dann ist nicht klar, wer dies aufgeschrieben hat, aber in Butöns Kommentar ist das Bezug genommen auf den Kommentar zu Sri Lanka.
der Reise nach China. 얘네야 다 되게 때름 있으시야 Aber es heißt, nach der Darlegung des Kommentars, das heißt aber nicht, wer diesen Kommentar verfasst hat und welcher Kommentar da gemeint ist. Das heißt also eine Beziehung zu der Mahayana-Tradition. Die 24-fache Abfolge der Hauptlehre hat eine Beziehung zu der Mahayana-Tradition, wie es auch im Situ Pensions einen Katalog zu der Derge-Edition der Buddha-Worte des Derge Kangyo bezeichnet ist, diesem die Situ Pensions Katalog heißt es dazu. Das ist die siebenfache Reihenfolge, siebengliedrige Übermittlungsreihenfolge der Lehre erscheint in der Vinaya-Fragmenten als komplett, als abgeschlossen. Von diesem Punkt aber dann weitergehend gibt es die Übermittlungsfolge der Lehre auf die Shravakas, wie das weiter erfolgt, wie diese Übermittlungsfolge der Shravakas weitergeführt ist, ist unklar. Es scheint aber in einem Kommentar in der Reise zu Sri Lanka bekannt zu sein, in der Mahayana-Übermittlung. So zum Beispiel, wo dann Ayadeva und Nagarjuna und so weiter alle dann erscheinen werden. Das wird also anscheinend eine Vermischung mit der Mahayana-Übermittlungslinie hier stattgefunden zu haben, dass diese 24-gliedrige Reihenfolge. Ja. Und dann der dritte Punkt, den ich noch aus der tibetischen Tradition hier beitragen möchte, ist die sogenannte eine Seite Übermittlungslinie. Es gibt ein Dokument, das in das Tibetische übersetzt worden ist und in Göschönot-Pals ein einseitiges Manuskript, das aus dem Chinesischen übersetzt worden ist, wo der Anfang und der Ende dieses Textes gefehlt haben. Und es heißt, und es gibt darin, auf dieser einen Seite findet sich eben, es ist in Tengyo, die Derge Tengyo mit eingeschlossen, und es nennt sich Übermittlung des Dharma und ist ein unvollständiger Text, der ins Tibetische übersetzt worden ist. Was findet sich darin? Obwohl da der Beginn und das Ende dieses Textes fehlt, das heißt, Mahakashapa und so weiter waren da wahrscheinlich drin, aber sie in diesem Text selber nicht aufgezeichnet wird, dass der Text unvollständig übermittelt worden ist. Aber was in diesem Text darin aufgehört ist, Madhyantika, dann ist es Shanakavasin, Upagupta, Ditika, Krishna und Sudarshana. Das wiederum heißt, dass in Madhyantika ist da eingefügt in die Übermittlungslinie. Und das heißt, dass die Kashmir-Sarasvata-Tradition hier entsprechend dargelegt ist. Taranatha berichtet dazu, dass die Kashmir-Tradition Madhyantika in diese Reihenfolge der Hauptlehre eingefügt hat. Aber es gibt auch einen Sutra. Das heißt, die 100. In der Ekotaragama, darin heißt es Verse dazu, die sagen, eine Reihenfolge aufführen, Mahakashapa, Ananda, Madhyantika, Arhat, Shanavasin, Upagupta oder Rakshita, der manchmal als Rakshita bezeichnet wird. Upagupta hat manchmal auch unter einem anderen Namen hier auftauchen, den Namen Rakshita. Und dann gibt es Buddhamitra. Und derjenige, der aus dem Land von Takshashila käme, also der Name wird nicht direkt erwähnt, aber es heißt jemand aus dem Lande von Takshashila. Und da ist kein Krishna darin erwähnt und kein Sudarshana. Aber das Wort ist etwas schwierig zu verstehen
Und das ist vielleicht eine unterschiedliche Art, diese Namen zu übersetzen. Oder es gibt einen Druckfehler. Es ist nicht sofort einsichtig, wer damit gemeint sein soll. Aber in dem blauen gibt diese eine Text, diese einseitige Text, der aus dem von Gönül Schönopal gefunden und aus dem Chinesischen übersetzt worden ist, aber ist diese Reihenfolge sehr ähnlich. Und zuletzt müssen wir darüber sprechen, wer diese Person gewesen sein soll. Takshashila. Das ist die. Und dazu heißt es, du bist der Sohn aus Takshashila und solange wie du nicht den Gedanken an giftiges Essen aufgegeben hast, gibt es sozusagen ein Zitat. Und es ist sehr schwierig zu identifizieren, wer diese Person sein soll, die mit diesen Versen angedeutet wird. In jedem Fall aber also die aus dem Ekodharma oder Paramata übersetzende Linie und die von Schönopal übersetzte Überlieferungslinie sind ein bisschen verschieden von der Mulasavasthavada Überlieferungstradition, aber scheinen doch in dieser Richtung zugehörig zu sein. Es gibt halt die Unterschiede darin, ob Madhyantika zum Beispiel in die Überlieferungsfolge der Hauptlehrer eingeschlossen ist oder nicht. Ein Punkt, der besondere Beachtung bedarf hier, ist, dass derjenige, der Hauptlehrer, der als der Letzte, der aufgeführt ist, ist Sudarshana, der aber auch heißt, dass er auch unter dem Namen Singha bekannt sei. Und das ist derselbe Name, wie er in der kleineren Abhandlung zum Sarvastivada, zu dem Vinaya auftaucht. Nun, Künchen Pema Karpos Dharma Geschichte, das heißt die Sonne, die den Lotus der Lehre aufblühen lässt, darin heißt es, Sudarshana erscheint nicht in diesem Kommentar zu der Reise von Sri Lanka, aber wenn man das als Schriftzeugen die kleineren Abhandlungen des Vinaya zur Hilfe nimmt, dann ist es vernünftig zu sagen, dass dieses Licht Abfolge der 7 Hauptlehrer ist und dass Sudarshana und Singha dieselbe Person bezeichnen und es ist genauso angemessen zu sagen, dass Nagarjuna auch ein solcher Hauptlehrer in dieser Geschichte sei, der der Vorheraussage entspricht, in der Manjushri und Mula Tantra und das Nagarjuna 400 Jahre nach dem Parinirvana des Buddha erscheinen wäre. Und es mag also sein, dass in diesem Kommentar es möglich ist, dass die bloße rein Überlieferungslinie dass es bloß eine Abfolge der Übermittlung in dieses Sutra darstellt und aus unserer eigenen Tradition sprechen wir deshalb, dass da 7 Hauptlehrer in der Folge vor Nagarjuna gewesen seien. Also es kommt ungefähr nach dieser Darlegung, so sagt hier Künchen Pema Karpo, dass vom Zeitpunkt her, wenn wir annehmen, dass Nagarjuna der Nächste gewesen ist, dann wäre das genau ungefähr 400 Jahre nach dem Parinirvana, übereinstimmt mit der Prophezeiung, wie sie in dem Manjushri Mula Tantra zu finden ist. 아니다. 가서 데르 미시서시 송요아레디 이나 콩기고나 티 랑가르시베 너의 룽기 규버서 민기레 마자베게 데르마 강아이 근데
Und wenn aber da, so sagt eben Künchen Bebakalmo, dass diese 24, die aufgezählt sind, sich eigentlich auf die Übermittlung dieses Sutra-Textes beziehen und nicht darauf beziehen, dass die Hauptlehrerreihenfolge ist, sondern dass hier nach unserer Tradition eben deshalb es angemessen ist anzunehmen, dass Nagarjuna der 8. in dieser Reihenfolge war, den sie mit 7 vorherigen Hauptlehrern. Okay, so das, ne? Nächste wäre jetzt die über südliche Tradition zu sprechen, aber ich denke, dass wir belassen es heute bei diesem Punkt. So haben schon doch eine deutliche Menge jetzt hier zusammen besprechen können.